Hallo und herzlich willkommen auf unserem YouTube-Kanal. Mein Name ist Marc von FotoTV und auf FotoTV widmen wir uns ja seit Jahren dem guten Bild. Und eine fotografische Disziplin, die viele Leute umtreibt, ist die Architekturfotografie. Und Architekturfotografie hat ein paar Eigenheiten, die dazu führen, dass in der Architekturfotografie die Bildbearbeitung unglaublich wichtig ist. Welche das sind, das zeige ich euch gleich. Ich sagte vorhin, ich zeige euch gleich, welche die wichtigen Funktionen der Bildbearbeitung in der Architekturfotografie sind. Damit habe ich aber ein bisschen geschummelt, denn es zeigt euch gleich Maike Jasetz. Maike Jasetz ist eine der bekanntesten Photoshop-Trainerinnen Deutschlands, die bei uns immer wieder im Programm für ganz, ganz tolle Filme steht. Und ich habe sie gebeten, sich mal des Themas der Bildbearbeitung für Architekturfotos anzunehmen. Warum ist also Architekturfotografie so eine Disziplin, bei der es auf die Bildbearbeitung so stark ankommt? Dafür gibt es einen Grund. Gebäuden kann ich nicht sagen, dreh dich mal ein bisschen nach links, sitz mal gerade, mach mal Folgendes. Die stehen einfach da. Hinzu kommt, dass ein normales Gebäude von mir als Fotograf auch fast nicht ausgeleuchtet werden kann. Es gibt da ein paar wenige Ausnahmen, aber im Wesentlichen funktioniert Architekturfotografie so, dass wir das richtige Licht abwarten, die richtige Tages- oder Jahreszeit, wenn wir es können, um das Gebäude so zu fotografieren, wie wir das wollen. Damit sind uns viele der Möglichkeiten des Eingreifens in das Bild genommen. Das verschiebt die Gestaltung des Architekturfotos sehr stark in die Bildbearbeitung. Eine Gruppe von Fehlern, mit denen wir in der Architekturfotografie viel zu tun haben, sind überhaupt keine Fehler, die der Fotograf macht, sondern es sind Fehler des Objektivs. Wenn wir Architektur fotografieren, dann häufig sehr weitwinklig und das führt dazu, dass es häufiger mal zu kleinen Problemen kommt. Es können zum Beispiel Lensflares sein, je nachdem wie der Sonnenstand ist, dass das Objektiv leichte Lichteinfälle bekommt. Es können aber auch Verzerrungen sein durch das Weitwinkel. Wie man sich dieser annimmt und wie man vielleicht auch kleine Aufnahmefehler, die durch Bewegung entstehen, das zeigt euch Maike in einem ersten kleinen Ausschnitt, den wir euch jetzt hier einblenden. Natürlich können Aufnahmen auch mal Fehler beinhalten. Und nicht alle lassen sich unbedingt vermeiden. Dazu gehört es auch, wenn Objektive Fehler haben. Insbesondere kurze Brennweiten neigen dazu, durch ungenügende Korrekturen der Objektive zum Rand hin Vignettierung zu zeichnen oder aber auch eigentlich gerade Linien verzerrt darzustellen. Um diese automatisch korrigieren zu lassen, muss Lightroom oder Camera Raw auslesen können, mit welchem Objektiv Ihr Bild fotografiert wurde. Das ist normalerweise in den EXIF-Daten enthalten. Wenn ich mir hier mal die Metadaten einblende, sieht man auch, dass hier Zugriff auf die Informationen meines verwendeten Objektives da ist. Wenn ich jetzt in die Objektivkorrekturen gehe und diese aktiviere, das mache ich über diesen Klick Profilkorrekturen aktivieren, dann wird auf Basis dieser Metadateninformation nach einem passenden Korrekturprofil gesucht. Man sieht auch, was es macht, wenn wir uns mal die Linien anschauen. Ich blende meine Informationen mal wieder aus. Dann werden die sehr schnell begradigt und auch die dunklen Ecken werden sehr schnell neutralisiert. Also sowohl in puncto Vignettierung als auch in der Verzerrung wird die Korrektur ausgeführt. Wenn es nun so ist, dass die verwendeten Objektive nicht als Korrekturprofil vorliegen, dann kann man diese Arbeiten auch manuell vornehmen. Mit einem Wechsel auf den manuellen Bereich kann ich sowohl die Verzerrung manuell beeinflussen, als auch die Vignettierung manuell korrigieren. Ein zweiter Tipp aus der Tutorial-Serie mit Maike Jasetz geht um das Thema Belichtung. Ich habe ja schon gesagt, wir sind sehr stark davon abhängig, was uns der Sonnenstand quasi für ein Licht schenkt. Und selbst wenn wir an einem guten Tag fotografieren, dann hat die Architekturfotografie einige Herausforderungen, denn der mögliche Belichtungsumfang beim Fotografieren ist ein sehr, sehr großer. Wir haben dunkle Bereiche des Bildes, wir haben sehr helle und das kann man eben nicht durch eine entsprechende Belichtung ausgleichen, durch Aufheller oder sonstiges, sondern das macht man in der Bildbearbeitung und dafür verwendet man eine Technik, nämlich die der Belichtungsreihen. Und Belichtungsreihen ermöglichen nachher
für jede Zone des Bildes die richtige Belichtung aus einem passenden Foto herauszunehmen und das Ganze zusammenzufügen, sodass ein sehr, sehr gut ausgeleuchtetes Architekturfoto dabei rauskommt. Maike zeigt euch mal, wie das geht. Wir sehen ja hier, dass es Bilder gibt, die deutlich heller belichtet sind und Bilder, die deutlich dunkler belichtet sind. Wahrscheinlich, nicht immer, liegt die Wahrheit in der Mitte oder der Idealfall in der Mitte. Und ich möchte dann, dass meine anderen über- oder unterbelichteten Bilder auch entsprechend ausgeglichen werden. Anstatt jetzt direkt ins Entwickelmodul zu gehen und zu versuchen, diese Aufnahmen halt einfach manuell und per Auge mit dem Belichtungsregler anzugleichen, lasse ich das automatisch machen. Dann kann ich mir mit der Taste I für Information die Informationen zu diesem Bild einblenden und sehe auch, wie das belichtet worden ist. Dieses Bild ist jetzt belichtet worden mit einer 80stel Sekunde bei Blende 13 und ISO 400. Das nächste Bild hat gleiche Blende und gleiche ISO-Zahl, aber eine deutlich kürzere Belichtungszeit. Hier sind wir noch kürzer geworden und wir sehen, dass hier die Varianten in erster Linie in der Belichtungszeit vorgenommen wurden. Es kann aber durchaus sein, dass ich mit der Blende gespielt habe oder die ISO-Zahl zwischendurch umgestellt habe oder an allen 3 Parametern des sogenannten Belichtungsdreiecks gearbeitet habe. Dann wird es nochmal deutlich schwieriger abzuschätzen, wie ich die Belichtung korrigieren soll, damit ich ungefähr auf die gleiche Belichtung komme. Und deshalb übergeben wir diese Arbeit ganz einfach Lightroom. Das eben erwähnte Belichtungsdreieck nennt sich in Lightroom Gesamtbelichtung. In der Gesamtbelichtung fasst Lightroom die Informationen über Belichtungszeit, Blende und eingestellter ISO-Zahl zusammen. Und deshalb kann es auch unterschiedlich belichtete Bilder aufeinander abgleichen. Ich möchte euch hier zeigen, wie das geht. Wichtig dabei ist, dass ihr jetzt ein Bild auswählt, von dem ihr sagt, das ist eigentlich für mich eine optimale Belichtung. Ich würde dieses Bild hier unten wählen. Sowohl in der Bibliothek als auch im Entwickelmodul kann ich über das Menü die Gesamtbelichtung abgleichen. In der Bibliothek sehe ich einerseits die Bilder am besten nebeneinander und kann andererseits hier das direkt über das Menü Foto durchführen. Hier habe ich einen Bereich, der nennt sich Entwicklungseinstellungen und ganz unten habe ich darin den Befehl Gesamtbelichtungen abgleichen. Wenn ich das tue, passiert genau das, was ich eben so lange vorbereitet habe. Es wird geguckt, was ist die jeweilige Gesamtbelichtung, die sich aus Belichtungszeit, Blende und ISO-Zahl ergibt, und dann wird diese entsprechend auf das ausgewählte Referenzbild korrigiert. Ich mache das kurz und sofort sehen wir, dass die Bilder, die eben noch heller waren, sich entsprechend angeglichen haben und wir haben jetzt eine komplette Reihe, die von der Belichtung her zueinander passt. Ich hoffe, diese 2 kleinen Ausschnitte haben euch schon jede Menge Lust gemacht, euch mit dem Thema mehr auseinanderzusetzen. Wenn ihr das hier schaut, dann seid ihr offenbar auch an Architekturfotografie interessiert und kennt die Themen, die Maike hier behandelt. Wenn ihr da ein bisschen tiefer einsteigen wollt, das waren ja jetzt nur kurze Ausschnitte, weise ich euch gerne darauf hin, dass ihr euch bei uns auf fototv.de registrieren könnt mit einem kostenlosen Nutzer, dabei den Newsletter bestellen. Und als Dank, dass ihr den Newsletter bestellt, den ihr auch jederzeit wieder abbestellen könnt, bekommt ihr 5 Credits. Credits sind eigentlich sowas wie Mini-Gutscheine, mit denen ihr euch jeweils einen kompletten Film kostenlos ansehen könnt. Völlig ohne jegliche Verpflichtung. Und wenn ihr jetzt also ein bisschen genauer sehen wollt, wie Maike die einzelnen Sachen macht, dann geht doch mal rüber, registriert euch, schaut euch 5 komplette Filme an. Denn was Maike da so zeigt, ist wirklich das, was man braucht, wenn man gute Architekturfotos machen möchte. Kommen wir zu einem dritten Thema der Bildbearbeitung in der Architekturfotografie und das ist das Retuschieren. Wie gesagt, Gebäude sind so, wie sie sind. Und wenn ich für mein Foto zum Beispiel das Werbeschild, das Verkehrsschild da drin nicht haben möchte, um das Gebäude stärker hervorzuheben, kann ich nicht hingehen, es absägen und aus dem Bild entfernen, sondern ich muss das Ganze in Photoshop in der Bildbearbeitung machen. Und wie man das sehr elegant und einfach macht, zeigt euch Maike nun. Der Klassiker dabei sind Verkehrsschilder, die uns stören, manchmal aber auch irgendwelche hässlichen Plakate oder Schilder, die nachträglich aufgebracht werden.
Das Wichtigste für eine Retusche ist immer, dass ich mir eine eigene Retuscheebene anlege, damit ich Fehler nachträglich noch verändern kann und darauf achte, dass meine Retuschewerkzeuge, das hier ist der Bereichsreparaturpinsel, auch diese Ebene mit einbezieht. Und das tut es über die Option Alle Ebenen aufnehmen. Dieses kann ich ganz sicher nicht mit dem Bereichsreparaturpinsel retuschieren, weil dieser Bereich einfach zu groß ist und keine zufälligen Pixel dafür erzeugt werden können. Was ich aber tun kann, ist, den Bereich zu definieren oder zu bestimmen, aus dem die Pixel genommen werden können. Und das mache ich mit einem anderen Werkzeug, nämlich dem Ausbessern-Werkzeug. Auch dieses Ausbessern-Werkzeug arbeitet auf dem Modus inhaltsbasiert, so wie wir es eben im Kleinen schon gesehen haben. Und dieses Ausbessern-Werkzeug kann auf dem Modus inhaltsbasiert auch alle Ebenen aufnehmen. Was hier jetzt noch dazu kommt, ist, dass ich hier eine Priorität ausgeben kann. Das, was gleich als neuer Retuschebereich hier eingesetzt wird, muss sich ja irgendwie in die neue Umgebung einfügen. Und ich kann hier sagen, ob für mich die Struktur am wichtigsten ist oder die Farbe. So, und dann kann ich mit diesem Ausbessern-Werkzeug einfach meine Auswahl auf einen Reparaturbereich ziehen. Ich gehe da einfach mal direkt in die Nachbarschaft und achte natürlich darauf, dass die Kante hier stimmt, dass diese halt direkt weitergeführt werden kann. Lasse das Ganze los und dann muss die Berechnung der neuen Bereiche in die bestehenden Strukturen vorgenommen werden. Und das geht auch sehr schnell. Man sieht hier, dass die Farben sich ein bisschen angepasst haben. Ich aber ansonsten hier, und das sehe ich am besten, wenn ich die Auswahl aufhebe, einen schönen Übergang von den alten zu den neuen Strukturen habe. An dieser Stelle brauchen wir noch ein Stückchen Regenrinne, das runtergeht, und deshalb wähle ich hier mal einen weiteren Bereich aus, der auch auf die Straße rüber geht, und ziehe mir auf die gleiche Art und Weise hier einfach ein Stückchen Regenrinne rein, das bis unten gehen soll. So, das ist sehr gut angepasst worden, und hier unten haben wir noch einen dunklen Fleck, den wollen wir auch rausnehmen. Und das holen wir uns einfach von der unteren Hauskante, die hier entsprechend ersetzt werden soll. Gut, das war's mal mit unseren Tipps bzw. mit den Tipps von Maike Jasetz zum Thema Architekturfotografie. Geht rüber auf Foto-TV, schaut euch das mal ein bisschen genauer an, da gibt es jede Menge zu lernen. Zu lernen gibt es auch immer was hier bei uns im YouTube-Kanal, den ich euch weiterhin ans Herz legen möchte. Aktiviert die Glocke, dann wisst ihr, wenn wir neue Beiträge haben. Lasst ein Like da, das zeigt uns, dass euch der Film geholfen hat. Und natürlich gerne den Kanal abonnieren. Dann wisst ihr immer, wenn es weitergeht, hier mit weiteren Tipps auf Foto-TV bei YouTube. Für heute danke ich euch fürs Zuschauen, wünsche euch viel Spaß mit der Architekturfotografie und der anschließenden Bildbearbeitung. Bis dann, ciao!